Augen, meine lieben Fensterlein, Gebt mir schon so lange rollen Schein, Lasset freundlich Bild um Bild herein. Einmal werdet ihr verdunkelt sein, Fallen einst die müden Lieder zu, Löscht ihr aus, dann hat die Seele Ruhe. Tastend streift sie ab die Wanderschuhe, Legt sich auch in ihre Finstre zu. Noch zwei Fünklein sieht sie glimmend stehen, Wie zwei Sternlein innerlich zu sehen, Bis sie schwanken und dann auch vergehen, Wie von eines Falters Flügel wehen. Doch noch wandel ich auf dem Abendfeld, Nur dem sinkenden Gestirn gesellt, Trinkt, o Augen, was die Wimper hält, Von dem goldenen Überfluss der Welt. Untertitelung des ZDF, 2020